Haben wir hier Paket Nummer 1. Erstmal ein fettes Opening. Wir haben hier ein Ryzen 7800X 3D. Ich hoffe, der fällt nicht runter. 850 Watt Netzteil. Mainboard hier unten. Oh, keine Werbung an der Stelle. Da habe ich alle selber gekauft, die Parts. Ja, bin ich doof. 32 GB Arbeitsspeicher. CL30 auf 6000 MTS. Eine RTX 4060 Ti, die wir auch erstmal behalten. Emotional damage. Der ist übel staubig. Oh mein Gott. Ich muss mir wirklich einen Staubsauger holen einmal. Und ich habe erst noch einen Aufsatz für den Staubsauger gesucht. Aber vergebens. Was nachher halt richtig eklig wird, die Lüfter sauber zu machen. So, dann jetzt die M.2. Ach, ich muss die Grafikkarte noch sauber machen. Aber komm bloß nicht auf die Idee, aufhören zu chatten hier. Dann banne ich dich. Ne? Damit wir uns verstanden haben. Dann kommt die hier einfach rauf. Das ist geil. Immer mit dem Sticker zum Prozessor. So. Richtig schöne Dual Kit. 6000 MTS CL30. Richtig schöne AM5 CPU. Ja, Mainboard ist fertig jetzt. War ja richtig unspektakulär. Noch nie in diesem Gehäuse gebaut. Jetzt wird Zeit. Das ganze Ding, die ganze Backplate, schallgedämmt. Dann die ganzen Gehäusekabel. Bitte habe ich einen Frontpanel-Anschluss. Ja, es ist so geil. Mittlerweile haben wir Frontpanel-Anschlüsse. Aber dieses 3 USB Flachbandkabel, scheiße, brauche ich nicht. Was soll die Kacke immer? Mach doch daraus ein Kabel. Okay, hinten. Oh, das passt. Oh, ist das geil. Das haben die richtig gut gemacht hinten. Jetzt wird das Ding verschraubt. Habe ich 140 bestellt? Ich habe 140 bestellt. Oh nee. Was mache ich denn jetzt? Jetzt habe ich 340 mm Lüfter und 220. Und dann werde ich später umbauen, dass auf der Rückseite 140 mm hier bleibt. Oben kommt die Wasserkühlung hin mit 2x120 und in die Front knall ich dann die 240er. Darauf wird es hinauslaufen.
Ja, stimmt, das sind eine verschiedene Anzahl Lüfterblätter. Einmal Highspeed und einmal Low-Speed Lüfter. Es geht weiter. Ich habe jetzt die beiden 140 mm Lüfter vorne hingeknallt, um die All-in-One-Wasserkühlung dann dementsprechend oben hin zu machen. Macht einfach von dem ganzen Konzept her mehr Sinn. Die Pinnacle brauche ich dann auch nicht mehr. Das werde ich nämlich erst einmal einstecken, weil da kommt man richtig schlecht nachher ran. Das wäre nämlich ultra scheiße. Dann kommt da jetzt Wärmeleitposte drauf. Und jetzt einfach nur raufschrauben. Ich mache erst oben. Und die mache ich jetzt einfach hiermit fest. So. Stoppfilter. Das muss so. Sehr gut, sehr gut. Ohne Grafikkarte, Netzteil und Wasserkühlung ist das Ding auch einfach wie Sau. Also gewichtstechnisch. Und jetzt ist er fertig. Fertig zusammengebaut, fertig verkabelt, Wärmeleitpaste drauf und so weiter und so fort. Alles so wie es soll. Ich werde das Ding jetzt da drüben anschließen an meinem Fernseher. Dann einmal testen, ob das Ding läuft, Lüfter einstellen, RAM einstellen, testen, wie warm Prozessor wird, testen, wie warm Grafikkarte wird. Vielen Dank fürs Zuschauen, lasst ein Like da, lasst ein Abo da und bis zum nächsten Mal.